Es hat sich gar nichts verändert. Wir gehen immer noch zur Schule, putzen uns die Zähne und kämmen uns die Haare. Daddy ist nach wie vor im Himmel, wo er immer gewesen ist. Im schönen Teil des Himmels, nicht im Gruseligen. Ihr seid verunsichert. Aber wir müssen jetzt sehr stark sein und selbst treu bleiben. Versteht ihr? Wir brauchen Gott nicht. Ich verrate euch ein kleines Geheimnis, okay? Wir brauchten ihn noch nie. Nichts hat sich geändert. Rein gar nichts. Die Luft ist rein. Wir brauchen keine Weinen. Wir brauchen ein kleines Geheimnis. Ich bin kein Geheimnis. Ich bin kein Geheimnis. Ich bin kein Geheimnis. Untertitelung des ZDF, 2020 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 Untertitelung des ZDF, 2020